Hallo, fröhliche Weihnachten! Ich habe heute extra sogar mal die weiße Wand gegen den echten Hintergrund ausgetauscht und habe heute nämlich was Besonderes vor. Ich habe vor einiger Zeit in einem alten Notizbuch von mir geblättert und da habe ich ein Weihnachtsgedicht gefunden, was ich vor acht Jahren geschrieben habe und dachte, ich trage das heute mal euch vor, extra anlässlich Weihnachten und habe das sogar stilecht für euch auswendig gelernt. Ich wünsche euch jetzt viel Spaß. Es trägt den Titel ein Weihnachtsgedicht, weil mir damals nichts besseres eingefallen ist. Also, ein Weihnachtsgedicht. Lauern vorm Adventskalender, fragen, ist es bald soweit? Lieb sein, brav sein, Plätzchen backen, aufessen, damit's auch schneit, Gedichte lernen, Schuhe putzen, warten auf den Nikolaus. Warst ungezogen, Weihnachtsmann und Christkind kriegen's raus und dann gibt's kein Kriegsspielzeug nach überstandenem Weihnachtsschlaus. Zum Fest des Friedens. Welche Qual. Fröhliche Weihnacht überall. Essen, trinken, lachen, singen. Fröhliches Beisammensein. Das Ziel in dieser Nacht ist heilig. Heute wachen wir den Schein. Licht anzünden, Lieder trillern, heiter Pseudofröhlichkeit. Glatte Straßen, volle Läden, Hektik in der Weihnachtszeit. Besinnlich, fröhlich, gut gelaunt bis zur Besinnungslosigkeit. Jeder hat die freie Wahl. Fröhliche Weihnacht überall. Dann ist endlich Heiligabend. Jeder acht so gut er kann, dass er auch schon heiter wirkt. Das Fest der Freude steht doch an. Atheisten in der Kirche. Schäfchen für die Weihnachtszeit füllen die sonst leeren Hallen. Engel ist Gemütlichkeit. Kommt zusammen, klebt und kuschelt. Dann ist euch Gewiss nicht kalt. Kommt euch nah, ein einziges Mal. Fröhliche Weihnacht überall. Zuhause die Ansprache des Vaters. Zur Scherung tretet an. Aber vorher ein paar Worte, dass auch nichts passieren kann. Mama wollte echte Kerzen, sie ist schuld. Ihr dürft nicht toben. Und das Geschenkpapier, das Teile, das wird alles aufgehoben. Schon gut. Der Sohn kann es kaum erwarten. Ganz bestimmt, er ist bereit. Okay, denkt sich der Vater endlich. Alles heute, nur kein Streit. Doch Kinder, übertreibt es nicht. Besinnlichkeit ist erste Pflicht. Und dann geht's los mit einem Mal. Fröhliche Weihnacht überall. Dem jüngsten Sohn wird quälend langsam nun ein Päckchen zugeschoben. Er betrachtet es von allen Seiten und von unten und von oben. Doch ohne Omas Ruckelschleife hilft kein Ziehen an dem Band. Alles probieren nützt nichts. Doch jetzt ist er erst recht gespannt. Gerät völlig außer Rand und Band. Zerreißt es unter lauten Schreien. Die Materialschlacht ist entbrannt. Nie wieder kehret Ruhe rein. Es fallen Gläser voll mit Wein. Enthülke kreische. Nein, oh nein. Im Kanon klagen sie. Oh weh. Und auch Musik von der CD entfaltet ihren vollen Hall. Fröhliche Weihnacht überall. Das spätestens gibt uns den Rest. Welch angenehmes Weihnachtsfest. Fröhliche Weihnachten. Wir sehen uns dann morgen. Mit einem weiteren Video eines Lichtes des Weihnachtsfestes. Tschüss.